Eigentlich ist Tönen, Singen, Klingen ganz was Natürliches. Das beginnt mit dem ersten Schrei bei der Geburt. Ja. Und mehr, je nachdem, wie wir heute erzogen werden, wird uns das abgewöhnt. Ja, am Anfang wird uns das abgewöhnt und dann haben wir es uns abgewöhnt. Vielleicht wäre auch ich ein Fall für Stimmtherapeutin Regina Lindinger. Ich erinnere mich noch an den Musikunterricht in der 5. Klasse. 30 Kinder mussten der Reihe nach aufstehen und im Frühtau zu Berge vorsingen. Alle Augen bohrten sich in den Sänger. 30 Mal im Frühtau zu Berge. Mal schräg, mal schön, mal viel zu leise, mal zu laut. In jedem Fall aber immer peinlich. Und selbstverständlich jedes Mal benotet. Das war ja der Zweck des Schausingens. Vielleicht war das der Moment, in dem ich und meine Klassenkameraden irgendwie die Lust am Singen verloren haben. Singen unter Zwang, Singen als Bloßstellung. Von solchen Erfahrungen berichten auch die Kunden von Regina Lindinger. Sie trauen sich nicht mehr, den Mund aufzumachen und wollen durch die Stimme wieder zu sich selber finden. Manche werden ja schon in der Wiege am Lauten gehindert, also die müssen einfach still sein. Manche beißen also mit 50 noch die Zähne zusammen von damals. Ja. Also es ist wirklich traurig und Stimme ist eigentlich ganz was Persönliches, was uns ganz viel über uns mitteilt, ohne dass das über den Intellekt läuft. Ja. Also das geht über den Bauch. Wir nehmen über die Stimme, also ich glaube 70% der Informationen auf von einem Vortrag. Nur über den Stimmklang teilt sich das mit und nur ein ganz kleiner Prozentsatz über die Worte und über den Inhalt. Voice Flow heißt die Stimmtherapie der Sängerin Regina Lindinger. Der Körper soll all jene Laute produzieren dürfen, die sonst nicht erlaubt sind. Jodeln, jubeln, lachen, rülpsen, stammeln, lispeln, glucksen, krächzen. Alles Laute, die mein Musiklehrer in der 5. Klasse schrecklich gefunden hätte. Störend in der Welt der reinen Musik. Musikverschmutzung sozusagen. In den Seminaren von Regina Lindinger soll gerade das Verbotene wieder hervorkommen, damit die Stimme überhaupt zu klingen anfängt. Zuerst ist ein Trommelschlag, es ist also ein Rhythmus vorgegeben und sonst überhaupt nichts. Und jeder Schritt zum Trommelschlag kriegt jetzt irgendeinen Ton. Ja, das wäre jetzt zum Beispiel Bam, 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 Bam oder Bam. Dann kann man das natürlich erweitern. Oder Bam, da Dam, di du du da ba da da ba ba. Hu ba da da da. Scha. Sigi da ga da ga da da. Ba ba da ba ba. Mitarbeiter, die vor einem Vortrag immer Knödel im Hals haben, Menschen, die überhaupt einmal die Bandbreite ihrer Stimme kennenlernen wollen und Sängerinnen, die vor den Konzerten indisponiert sind, sie kommen alle zu Regina Lindinger. Für manche ist Stimmbildung einfach auch Gesundheitsvorsorge oder Wellness. Im Urlaubsclub auf Korfu bietet Lindinger Seminare zur lebendigen Stimme an und auch schon mal im Nobelhotel für die Manager einer Topfirma. Die Sängerin trifft auf ein seltsames Paradox. Je weniger die Menschen im Alltag singen, desto mehr sehnen sie sich nach Gesang. Und wenn sie sich schon auf den Weg machen, dann trauen sie sich nur unter Anleitung einer Trainerin, die eine so wunderbar ausdrucksstarke Stimme hat wie Regina Lindinger, die mit Liedern in ihrer sogenannten Ursprache auftritt. Warum singen Lindingers Kunden nicht einfach unter der Dusche oder beim Radfahren? Warum brauchen sie jemanden, der ihnen Töne erlaubt? Wir erlauben uns und wir schleichen uns von ganz woanders her an etwas wie Singen heran. Singen ist zu belastet. Singen, also sofort, wenn ich sage, jetzt sing, dann stellt sich die Einstellung her, die Gewohnheit, ich kann nicht singen oder ich halte meinen Mund, wie ich seit jahrzehntelang aus einem bestimmten Grund so gemacht habe. Ja? Und wenn sich da was ändern soll, muss man das erst einmal spüren. Wie mache ich es denn? Aha, ich halte meinen Unterkiefer die ganze Zeit fest. Ja? Ich bewege zwar meine Lippen, aber die Zähne sind ganz hart und solche Dinge. Was würde mein Musiklehrer aus der 5. Klasse sagen, wenn er Regina Lindingers Seminarteilnehmer juchzen und jaulen hören würde? Dabei fing bei ihr alles ganz klassisch an. Konservatoriumsausbildung, lyrischer Sopran, Händel-Oratorien und Kunstlieder. Ich war ein lyrischer Sopran und es war oft wirklich so schön es war,
auch eine Qual, ja. Immer so und so der ideale Ton, der erreicht werden soll und immer diese Anstrengung im Hals und immer der Halsarzt mit den elektrischen Stromstößchen, damit die Knötchen wieder weggingen und so Scherze. Also ich weiß jetzt alles von mir, ich weiß nur alles von mir selber. Ach ja, schon irgendwie traurig. Da haben wir alle ein so schönes Instrument, die Stimme. Wir bräuchten uns ihrer nur zu bedienen. Und dann müssen wir zur Therapeutin gehen, um zu erfahren: Singen macht frei, Singen macht glücklich. Das Singen ist die Sprache der Seele.